auf dem friedhof wollte ich nie landen ich bin dort nicht gelandet obwohl sie mich alle schon tot gesagt haben auf dem friedhof sollte ich sein sollte schon längst tot sein doch ich habe diese schwere zeit überstanden und sie war nicht mehr einfach sie war nicht schwer und auch nicht einfach von euch hat es keiner geschafft denn ihr seid alle durch stroh doof ich fickt euch alle gnadenlos und was man aus mir werden soll ein genie sollte es einmal werden aus der sonderschule und er schaffte es bis ganz oben oben rein in die oberste liege rein ich habe das fünf prozent wissen darf ich nicht mit teilen sonst werde ich umgebracht na dann gute nacht dann hat es der rest der bande doch noch geschafft und die bande war ganz deutschland aber jetzt bin ich oben ich bin abgehoben und wert für euch nicht auf den friedhof landen für mich gibt es noch viele lebensjahre und glaubt mir macht keinen fehler macht ihr sowieso nicht ich bin für euch zu schlau so schnell ich bin der stärkste gegner ihr habt gesehen wer ich bin und was ich machen was ich kann ja früher alle nur gelacht und jetzt wollt ihr sehen wie mache ich mal neu anfangen ja jetzt gerade wo die behörden mich runtergezogen haben fange ich erst mal aufzusteigen ja ich werde es jeder zeigen verdammte scheiße ich werde millionär und ihr wichser mit nach dem was ich alles ausgesprochen habe könnt ihr euch peinlich schämen traut es wahrscheinlich nicht mehr raus zu gehen ja der eine oder andere könnte sich noch das leben nehmen ja und ihr könnt zusehen wie die preise steigende können drücken dröhnt gewöhnt ihr euch an teureren drogenpreise ihr seid immer pleite ich bin der grund warum nie eure millionen macht gute nacht ab auf den friedhof tschüss